Mein Name ist Rüdiger Schütt. Ich bin hier zuständig für die Öffentlichkeitsarbeit und ich betreue 3 Fächer: Germanistik, Politikwissenschaft und Soziologie. Das heißt, da wird in Zusammenarbeit mit den Instituten, den Studierenden dort, Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftlern, entschieden, welche Bücher, Datenbanken, Zeitschriften machen Sinn zur Anschaffung für die Zentralbibliothek. Welche Bücher sind sinnvoll für den Bestandsaufbau? Was brauchen die Studierenden? Was die Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftler? Also das sind schon Experten, die das entscheiden. Und wir sind natürlich auch offen gegenüber Anschaffungsvorschlägen. Wir sind ja dafür da, sozusagen den Literaturbedarf der Angehörigen und Mitglieder der Universität zu befriedigen. Und das versuchen wir mit vollem Einsatz zu tun. Wir versuchen natürlich einen Überblick uns darüber zu verschaffen, was gibt es an Neuerscheinungen. Da ist natürlich immer das eine oder andere, was hervorsticht besonders. Aber wir haben natürlich auch Altbestände. Also unser ältestes Buch ist aus dem 10. Jahrhundert und wir haben viele Literatur des Mittelalters. Da sind natürlich ganz tolle, wertvolle Bestände, Pergamenthandschriften teilweise dabei, die wir bei uns im Magazin aufbewahren. Das ist klimatisiert und darf auch nur eine bestimmte Luftfeuchtigkeit natürlich aufweisen, wird auch immer kontrolliert und da hat natürlich auch nicht jeder Zutritt, das ist alles strengstens kontrolliert, aber dennoch dürfen die Bestände natürlich genutzt werden. Die kann man bestellen und im Lesesaal zum Beispiel dann benutzen und da sind natürlich ganz tolle Bücher dazwischen. So das eine oder andere Büro, zum Beispiel dieses hier, vielleicht die offenen Magazine. Da ist die Literatur nicht nach Fächern geordnet aufgestellt, sondern nach Signaturen. Das heißt, da muss man vorher schon ganz genau wissen, was suche ich eigentlich. Und ich könnte mir vorstellen, dass das vielleicht den einen oder anderen abschreckt, da runterzugehen. Vielleicht ist das da ein etwas unbekannterer Ort, aber ansonsten glaube ich, werden alle Räumlichkeiten hier ganz gut genutzt. Gerade jetzt in den Prüfungszeiten oder in den Hausarbeitszeiten, das haben Sie ja vorhin auch schon gesehen, ist ja eigentlich jede Ecke ganz gut besetzt mit Studierenden. Da können wir gar nicht genug Plätze anbieten. Und selbst der geheimste Ort ist dann nicht mehr geheim, weil er entdeckt wird, um dort zu lernen oder an der Hausarbeit zu schreiben. Ja, also wir sind ja bekannt, ging auch schon durch die Medien für unsere Möwen. Es gab ja vor Jahren einmal eine Schlagzeile: Möwenmassaker an der Universität Kiel. Da wurden tatsächlich bei uns auf dem Dach mehrere tote Jungmöwen gefunden. Man weiß bis heute nicht, wer oder was dazu geführt hat, dass die gestorben sind. Daraufhin wurde bei uns die gesamte Dachterrasse für die Brutsaison abgesperrt. Das hat zur Folge, dass wir eigentlich die größte Population an Sturmmöwen bei uns haben, hier in der Region zumindest. Das ist zum einen natürlich ganz schön für die Vögel, für uns ist das auch ganz schön, weil wir zugucken können, wie die Jungen dort aufwachsen, aber wir können das selber natürlich nicht mehr nutzen, diese Dachterrasse als Ort zum Pausieren oder so. Ne? Positive Erlebnisse gibt es natürlich auch oft. Ich freue mich natürlich immer darüber, wenn wir gut ausgebucht sind, wenn sich Studierende freuen. Unsere Ausstellungen, die wir regelmäßig bei uns zeigen, die führen auch immer wieder dazu, dass ich mich freue. Ob die wirklich verschwinden oder ob die verstellt sind, das ist ja immer die Frage. Ne? Und hinzu kommt noch, dass einige Nutzer, das merkt man dann auch, richtig sich so gerade zu Prüfungszeiten so Art Nester irgendwo in vermeintlich versteckten, unauffälligen Regalecken suchen, wo sie dann, Jura-Bücher oder so, Kommentare oder so horten, damit die halt nicht von anderen genutzt werden. Aus deren Sicht verständlich vielleicht, sich die wenigen Bücher zu sichern, aber natürlich sehr unsozial. Es gibt alle Formen sozusagen des Bücherverschwindens. Wir hatten auch irgendwann mal den Fall, dass irgendwelche abhanden gekommenen Altbestände bei eBay angeboten wurden aus unserem Bestand. Das konnte man nachweisen, da war der Stempel von der
UB halt drin und ja, jemand hat wohl versucht, das dazu Geld zu machen. Wir haben natürlich erstmal hier eine tolle Umgebung. Kiel ist ja sowieso für diejenigen, die so diesen spröden Charme der Stadt zu schätzen wissen und die Nähe zum Wasser, ganz schön zum Studieren natürlich, aber auch zum Arbeiten. Und ja, ich glaube, die Bibliothek ist halt besonders dadurch, dass die Universität hier sehr besonders ist. Wir sind ja ein Bestandteil der Universität und die Christian-Albrechts-Universität zu Kiel hat Forschungsschwerpunkte, ist ja jetzt auch mit 2 Exzellenzclustern gefördert worden. Und wir als zentrale Einrichtung, Serviceeinrichtung der Universität sind natürlich auch stolz auf solche Auszeichnungen, also wenn solche Exzellenzcluster gefördert werden wie jetzt, oder würden uns natürlich noch mehr darüber freuen, wenn wir Teil einer Exzellenzuniversität werden könnten. Und das ist natürlich schon so das Besondere. Ansonsten hat, glaube ich, jeder Mitarbeiter, jede Mitarbeiterin hier in der Bibliothek so, ja, ihre eigenen Punkte, die für sie oder für ihn ganz besonders sind. Also je nachdem, welches Feld man hier so bearbeitet. Ich mache ja nun Öffentlichkeitsarbeit und mich freut es immer, mit unserer Kundschaft sozusagen viel zu tun zu haben, Studierenden, Mitarbeitern, Mitarbeiterinnen von der Universität. Und die sind hier in Kiel einfach alle besonders nett, habe ich das Gefühl. Auch irgendwie manchmal lockerer, glaube ich.